Vater, unser im Himmel geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergebbe unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen, denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. So ist es. Wie trinkst du dein Gabby? Kerle, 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 Kerle nochmal. Jesus Christus sei geehrt, nicht bloß mit Lippen. Amen.